Im tiefsten Herzensgrunde gewähr ein Plätzchen mir, allwo ich dich kann segnen und reden kann mit dir. Halt sauber dieses Stübchen von Welt und Hass und Neid und sei zu jeder Stunde für mich zum Dienst bereit. Lass willig dich beraten von deinem guten Freund, der es von tiefstem Herzen gar redlich mit dir meint. Noch eh du wartst auf Erden, hab ich dich schon geliebt, hab freundlich dich geleitet aus starkem Liebestrieb. Ich möcht dich nie verlieren in diesem Weltgewirr, drum lass dich von mir führen, dass du dich nicht verirrst. Glaub nicht, du könntest alleine den Prüfungsweg hier gehen. Es gibt gar viel Gefahren und Klippen zu bestehen. Gar groß ist die Versuchung, mit List das Böse wirbt, die Kinder zu verführen und endlich ganz verdirbt. Es ist der Kampf des Lebens, der hier wird ausgekämpft, weshalb ich auch am Kreuze mein Leben hab verschenkt. Es sind nicht leere Worte, die ich dir sage heute. Ich steh vor deiner Pforte, schenk dir die Lebensfreude. Lass ein das wahre Leben, die Liebe, wahr und rein, will selber sich dir geben, dir Freund und Helfer sein. Hör auf das leise Rufen, das sich nicht dränget auf, denn alle sind berufen, gib dich nicht selber auf. Mit Freuden sollst du kämpfen, den wahren guten Kampf, in dir das Böse dämpfen, dienen der Liebe sanft. Dein Glück wird unermesslich, wenn du es hast geschafft, der Liebe nur zu dienen durch ihrer Demut Kraft. Was du dir nicht geahnet, wird werden dir zuteil. Der dir den Weg hier bahnet, dir schenkt das wahre Heil. Mein Kind, nimm zu die Liebe, wirf sie nicht achtlos weg, lenk vorwärts deine Schritte, bleib nicht auf einem Fleck. Wer nicht zum Lichte strebet, bleibt arm sein Leben lang, weil er hat nicht gelebet, wird seine Seele krank. Sie kann sich nicht erheben zum Urquell alles Lichts, weil konnt nicht lieb sie geben, hat sie sich selbst gerischt. Wie leicht wär doch das Leben, wenn könntest lieben du. Dir würde viel gegeben, dein eigen Fried und Ruh. Doch meine Erdenkinder, sie wollen nicht verstehen. Sie bleiben eitel Sünder, weil vorwärts sie nicht gehen. Dem, der sie all geschaffen, wird Spott und Hohn zuteil, nur Geld und Gut sie raffen und kennen nicht das Heil. Wie traurig muß da werden das gute Vaterherz, muß es doch heut noch tragen, den größten Liebesschmerz.